frühen Morgen werden wir von der Vielfalt der aktiven Vogelwelt auf Angel Islands geweckt. Wir verhalten uns ganz ruhig, um die ersten Aufnahmen mit unserer Kamera einzufangen. Zahlreiche Arten an exotischen und teilweise seltenen Vögeln gibt es hier zu entdecken. Darunter ein paar Zebrafinken, die sich vor meiner Kamera präsentierten. Die bunte Blütenpracht der Insel ließ mich aber auch öfters einmal auf den Auslöser drücken. Ein kleiner Singvogel mit dem klangvollen Namen Orientalisches White Eye saß in Aufnahmenähe und schaute unserem Treiben zu. Auch spatzenähnliche Gesellen gab es auf diesem kleinen Eiland. Den farmfrohen Blue-Tailed Bee-Eater konnte man schon etwas öfters beobachten. Wir hatten aber auch das Glück, des tüchtigen und für den doch meist hektisch hin und her fliegenden Colored Kingfisher, ein Baumeisvogel. Die Spotted Dove ist auch in den Bäumen anzutreffen. Der Olive Becket Sunbird ist ein Singvogel, der sich von Nektar und auch von Insekten ernährt. Nach einem kleinen Spaziergang gingen wir wieder zur Red Beach und tauchten in die faszinierende Unterwasserwelt ein. Es dauerte auch nur Sekunden und wir waren von Fischen umgeben. Dieser Quirlie-Zeitgenosse, eine Harlekin-Süßlippe, war noch ein junger Vertreter seiner Art. Im Alter verwandelt er sich in einen Fisch mit prächtigem Farbkleid und gleitet voller Ruhe in die Unterwasserwelt.